Hallo und herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute mit dabei ist der Neymay. Hallo, Neymay. Hallo zusammen. Der Rosti. Zusammen. Der Sujoy. Hallo. Der Spanky. Hallo. Der Patschke. Eho. Der Sasa. Hallo. Und Danju. Hallo. Und ich. Was haben wir da? Und ich. Also bei mir. Also ist das doch eine Map? Kannst du Ich muss einfach mal sagen, Ist hinter der Anschuh und hat sie jetzt können easy abschießen. Da hättest du wieder lang können abschießen. Aber ich hatte im Sniper visiert. Ja, das ist gut. Oh, das ist echt unfair. Ich habe eine Falle gefunden, die kann jeder benutzen, aber es ist kein Traitor, sie sind nicht dafür. Die muss buggy sein. Das kann man so sagen. Ja, komm mal rauf, es hat zwei Hebel, die kann jeder drücken. Wo rauf? Du weißt überhaupt, ob wir da außerhalb von der Map runtergehen? Da hast du Pech wahrscheinlich. Ich Das glaube, du ist bist ja im so, Arsch. so richtig diesen komischen Arsch. Baumtexturen. Ja, nicht. Aua, die Fackeln geben voll den Herz Schaden. Ja. Okay, gut zu wissen. Aua. Vor allem, ich frag Wer da als kleines Danke, Bei mir, bei mir. Ich bin ja lieber heute, in dieser Runde. Vor allem stellt in dieser Runde. Wenn man zu lange da oben unterwegs ist, kriegt man auch Schaden durch die Kälte. Vor allem stellt euch mal die entscheidende Frage. Danke. Ah, wer ist das? Sujoy? Was sind das für Fackeln, Anju? Hä? Was sind das für Fackeln? Muss mal die Flammen anschauen. Ja, vor allem musst du mal reinlaufen. Habe ich schon. Und man kriegt Frostschaden, wenn man im Eis da oben unterwegs ist. Okay. Hallo, Osti? Darf ich durch? Da bist du verletzt, da war mies. Das ist irgendwie eine verwirrende Map. Oh ja, die Fackeln machen Schaden. Das ist Ja, richtig leicht gemein. schon, ja. Ja, sie hat in sich. Ah. Autsch. Oh, da. Du hast runtergefallen? Ja, das ist Ich wollte aufs Dach vom Gebäude springen. Jemand hat sich da die Hexen gebracken. Wir spielen nicht Seven Days. Wow. Wo hast du das gesehen? Hat irgendjemand geschossen? Anulu! Oh! Ich bin am Rauchen! Ich hau ab, ich hau ab. Fahren wir zurück. Schön. Wo? Dass mich nicht abgeschossen hat. Ah. Weil du auch Traitor bist. Ja, der andere ist wirklich gesehen, wie gesagt. Wenn es Der Unschuldige Sujoy Ich geschossen. bin grad bugged. Nein, jetzt nicht mehr. Wo ist das? Ah, Spanky, weißt du das da? Future, Innocent? Sagt das an, so ist es. Weißt du das? Future Jo, das hat kannst du immer sicher- behaupten. Ja, jetzt seine Eben eigenen durch den Kollegen Sasa, sicher ja. nicht verraten. Nein, wir können es nicht. Saso, Saso. Andere. Ah fuck, ich hätte fast alle bekommen. Fast. Das ist so knapp gewesen. Hätte mich ist recht auch so, gell? umgedreht, hätte der Osten verwünscht. Sasa, du hast mega Glück gehabt. Ich wollte noch auf dich schießen, weil der Anu nicht auf dich geschossen hat und mein Magazin ist leer gewesen. Ich hab grad geschrien, ich bin am Rauchen. Das ist Du sehr siehst also, überzeugend in dem Fall. gewesen. Ich hätte dich trotzdem umgelegt, wenn du Munition gehabt. Ich bin aber wirklich gerade am Ziggy anzünden gesehen. Ich hab grad irgendwie völlig nicht damit gerechnet, dass der Anulu völlig heimgeht. Ah, die Traitor-Fallgrube ist faszinierend. Sorry, Anu. Tage käme ich einmal. Hey, wie Furie sei. Nein, man hat's ja trotzdem fast geschafft, von dem her. Nur noch der Osti gefehlt. Wenn ich mich rechtzeitig umgedreht hätte, hätte ich den Quake auf ihn geschossen. Glaube ich nicht. Weißt du, nicht ich sie bin? Ja, hab ich gesehen. Tage oben, ja. Ja, ich hab dich gesehen. Hosti bei mir. Ich bin einfach zu langsam beim Umdrehen gewesen, darum hast du noch auf mich schießen. Nein, wenn ich an Ino, der stehe, wow. dann zielst du wieder. Ah, verdammt, die Fuck. Unschuldig. Oh, wo ist das? Bei mir. Detective. Wo ist das? Also, Ah, Spanky, okay, ist gut. Durch, danke. Ah, Jetzt. Der Detective steckt in einer Wand fest. Ja, das hat's schon gegeben. Hat's auch schon gegeben. Darf Ah, ich die Waffe jetzt. nehmen, bitte? Oh, Anschluss. da wird geschossen. Geschossen, geschossen. Wo? Der Anulu Ja. ist, hat er gesagt. Er hat gesagt Anulu. Aua, Was, Anulu? Er hat Anschuh gesagt. Hat Anschuh gesagt? Fackeln. Nein, die verdammte Nein, man ist da bei mir, Fackeln. ja. Ich habe auch null Ah, die verstanden, Hure sorry, mein Fackel. Fehler. Nein, Ja, die Fackeln sind hure mühsam. Nein. Ja, die Fackeln sind hure mühsam. Oh, das ist der Patschko, der deckt da Nulu. Gar nicht. Der Patschke ist der Detective, wieso sollte er der Anulu decken? Gut, dann haben wir das Problem auch gelöst, dann ist es in dem Fall der Anschuh. Nein, Ist sie das tot schon? waren Fackeln gewesen. Nein, man ist immer noch Gang bei mal mir. weg. Ja, ich bin Du verdächtig, darfst dreimal in sehr eine verdächtig. Fackel ziehst du schon drei Leben ab. Das ist aber Nein, wir- Aber ganz ehrlich, ich habe wirklich Anulu verstanden. Komisch. Oh, weißt du, oh, Ich nehme. hasse die Map. Und das ist, Ja, was? gut. Gang mal weg. Da, aber Future und was Das ist das? der, das ist Spanky? der Nebenmann da. dort da. Ja, weißt du, nehme ich. Gut. Ja. Patschke, Patschke. Patschke ist auf dem Platz. Ja, es hat so getönt, als wärst du tot vielleicht. Nein, ich habe mir gerade den Visualize aus dem Menü geholt. Okay. Spanky bei mir. Joy. Weißt Der Osti hat zuletzt Anschu gesehen, wie gesagt. Osti, ja, in dem Fall Osti confirmed. Ja, Osti confirmed und es ist der Anschu gewesen. Ja. Weil er hat sie genau angeschaut, wo sie abgedruckt hat. Gut, in dem Fall Anschu. No, Oh! Wer hat jetzt verwünscht? Fackeln, Mann. Da so ist. Ich noch gesehen. Wer von euch ist gesehen, der geschossen hat? Ja, jetzt auf den Anschuh geschossen. Wo ist sie jetzt überhaupt? Wo ist die Leiche von der Anschuh? Die sind hier zusammengepackt. Sie sind Aha! Ernsthaft? Kann nicht jemand Crowbar nehmen? Warte, das sind wir so verwundert. Nein, der Anschu ist wieder explodiert. Wieso explodiert Anschu immer, wenn man sie umlegt? Was schießt da? Was Was ist- oben war einer gewesen. Ja, der Name Im ist noch dort Turm drin. oben, ja. Dann. Ich bin's nicht. Ja, Voll gut. gelangweilt. Ich bin's nicht. Wo ist unser Detective hin? Der Detective hockt gerade im Lift. Ja, der haut ab. Das ist ja super. Nein, ich wollte schauen, wer da oben ist. Ich gehe mal zum Name, in die Richtung vom Name. Nein. Oh, oh. Oh, shit. What? Ich glaube, es ist der Name. Und der Anulu ist gerade gestorben, weil er sich die Taxe gebrochen hat. Irgendeine Falle sind da. Nice. Ich bin Ja. ja verschrocken. Ich bin genau der in der Nähe vom Rücken runter. Du bist der miesigste, Anschu. Ich bin Ich da hab schön am von Neymar am Zuschauen gewesen, plötzlich sehe ich den Anulu oben runterfliegen. Du Hure Dreht sich um, Neymar schiesst, Anulu geht. Ja, ich nein, was steht da? Schon bin ich tot. Ja, auf mich hat jemand von oben mit dem Sniper geschossen. Dann habe ich gedacht, ja, gehst du mal schauen. Das bin auch ich gewesen. Er ist Anschu überall ist die gewesen. mieseste Aber gewesen. Ich laufe Die auf Sniper, zu. gut, die gewissen Sniper, die sind Ja, so du hast low. die Waffe gewechselt, Ich habe also. sicher etwa dreimal in die Birne Nein, ich habe geschossen. keine einzige, ich habe keine Waffe gehabt. Aha, ich bin, du hast sie gewechselt. Ja, du bist mir eben ein bisschen gefährlich vorgekommen. Ja, manchmal ist es verdammt komisch mit dem Schaden. Hey, Hey, nicht schiessen. Ja, das ist auch überroutert. Der Osti. Gibt er aber Gas dort unten. Oh, ich hasse die Dinger, Mann, die dummen Fackeln. Und schon dick. Entschuldigung. Ja, Entschuldigung. Ernsthaft, ich bin schon wieder Detective. Hey, vor allem wenn es wieder du bist. Ey, Mann. Osti ist. Traitor, Traitor, What the fuck? Traitor. Wieso sagst du einfach, dass ich es bin? Prinzip. Bauchgefühl. Ja, schießt Schrotflinte. Also gut, tötet Name. Ja. Es sind der Spanky und der andere habe ich nicht gesehen. Bin oben. Schiesst auf mich. Was? Was? Wo? Spanky Manu Traitor, ist- ja. Ja, der Spanky jetzt geht der Traitor um, glaube ich. Da oben ist der Patschke, weißt du noch mal? Bin dir? Osti? Ah, warte! Hallo, beim Patschke. Sehr Wow. gut. Patschke ist Detective gesehen. Ich habe zugeschaut, bin ihr zwei da. Wer ist eigentlich gesehen, was verwünscht hat? Ich hab gedacht, wieso laufst du nicht davon? Vor allem. Ich habe gesehen, wie du die unschuldige Anschuhe ermordet hast, zusammen mit dem Spanky. Und dann gab es Rache. Das ist eine super volle Hose, das Zusammenspiel, Mann. Ich bin am Anfang und denke, yes, das ist huge, Mann. Jetzt machen wir sie fertig. P90 ist Hammer. Ey, schieß nicht auf den Detective. Fertig. Sicher. Oh, keine schönen Waffen. Du auf den Detective. Nee. Mal. Noch Shotgun verrutscht. Das hast du verrutscht. Eine Shotgun. Gut, Das geht dann verrutscht nur habe ich aber. umlegen. Wäre eine gute Waffe, ich muss die haben. Nein. Ich find wirklich, Shotgun ist eigentlich KOS-Grund. Meinst du? Entschuldigung, Entschuldigung. Nein, ernsthaft! Detective! Ah, 00, 3, 00. Wieso? Hoi. Ah, Ah ja, ja. Entschuldigung. Das Spiel hat was gegen mich. Das heisst, Da liegt zwei das Leben Du hast Ja, mich aber vorher das ist aber gemacht, okay. gell, Spanky? Ja, immer Sollte wieder ich jetzt mal. eigentlich umlegen, einfach nur so, weil es schön ist. Du machst schon wieder verdächtig. Du machst schon wieder verdächtig. Dann Schau jetzt schnell, schau mal, Spanks. Hast du Nein. jetzt schon Angst? Hast du jetzt Hey, Angst? sie schießt auf mich! Sie Hast schießt du auf jetzt mich! Angst? Hä? Hast du jetzt Angst? Schießt du mir nicht? Hallo, Lauf, Spanks, lauf! Hä? Hey, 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 stopp, stopp, Wir stopp. sind da lange plagen. Osti! Der Osti schießt auf die Leute. Bin ich's? Weil du vorhin in meinen Rücken geschossen hast. Dann ist immer noch vor mir, hä? Da ist jetzt gerade jemand gestorben im Fall. Hallo. Ernst, Wo? Quatsch, geht's bin nicht ich gewesen. Junge. Nein. Hey, geh kurz den Leichnam anschauen, Wo ist das? wenn's Das, wieso bist du ein Raider ist, ist verwundet? das Ich bin Osti. runtergefallen. Von See da you oben. Joy ist verschossen worden. Ja, Oh, ich bin auch. Oh, Osti was ist, ist das? Osti ist, Osti. Oh. Anne, Weißt du? da Nice. geht er oben runter. Bumm, und ist. Nice. Ist Hoffe nicht. Der passt, bin aber nicht sicher. Wer lebt noch? So ruhig. Nein! So geil! Yes. Wie viel hast du gehabt? Wie viel Leben hast du gehabt? Boah, nein, nein, Mann, du bist Ich hab's fast tot gewesen. geschafft, ey. Nein! 17 habe ich noch gehabt. Hast du den zweiten Scheisse. Punkt ausgegeben? Der Doppelkill ist schon schön gewesen, wo wir dort gestanden sind. Ich so, BAM! Ach, Mist, schade. Wie viel hast du gehabt? Ganz wenig. 17. Ah, das hätte ich fast gelangt. Ich hätte mit der Famas Dio. schießen. Ich hatte Ja. ja. Spät gesehen, also wärst du Juja, kleiner tot. Ein bisschen Anerkennung für diesen Schuss kommt jetzt. Ja sicher, hast du Anerkennung, hallo? Muss mich Nein! Weil der im Hey, Leben. hey, hey. Hey. Scheiße. Nicht überhutern. Weißt du, ich hab gedacht, ich schieße auf ein Future. Wenn ich daneben schieße, dreht er sich rum und gibt mir instant einen Headshot. Ne? Ja, genau. Oh. Ja, das ist ja eher, dass ich das erste Ziel von den Traitors bin. Ich hab gesehen, wie der Osti geschossen hat, aber. Bist du gestorben wegen dem? Ino, Ja. Wie gesagt. Inno. Genau. Ja. Unschuldig. Ah, die Entschuldigung. verdammte Fackel! Achtung, da ist gerade jemand gestorben. Auf dem Platz oben. Es sniped wahrscheinlich wieder jemand oben runter, aber ich kann nichts machen. Ja. Der Detective ist dort, Anschu. Saso ist, Saso, Saso. gut. So eine Okay. Bullshit. 100% verschwind. Saso, zuoberst oben. Du? Eben, Jetzt schiesst er nämlich auf. Okay. Nein, wir jetzt So ein Zeichen, das er behauptet. Ja, Achtung, wo ist er gerade Ja, der Saso verschossen. der? Nice, ja. Ja, Okay, dann. Sauber. Ja, noch mal gerade einen gegeben. Irgendwie ist habe ich noch aber noch. Ja, ich habe noch ein Dings gehört, der Shotgun. Ich habe noch geschossen. Ja, es war aber nicht Sniper. von der Richtung gewesen, wo die sind ja zum auf den Sniper rauf, oder? Nein, ich bin bei so einem höheren Ton. Aussicht. Du bist immer noch bei Ja. mir, hä? Sehr Das war wirklich bösewicht gewesen. Also ich bin jetzt noch beim Osti. Der Neyman ist gekillt worden mit einer Pumpgun. Also noch ein mit einer Schrotflinte. Ich habe einen Sniper, was hast du, Südscher? Ich habe ein Auge. Ah! MP5. MP5. Ich Ja, habe genau, einen Shotgun, aber ich genau. bin's nicht gewesen, Mann. Ah, Ah. geschossen. Das Banky, Ja, bei mir- da. Wieso bist du Das verletzt? U-Turn. Ich hab den Sassen gekauft, Mann. Ich bin von Turm auf, hab verschossen. Und habe vorhin bestätigt. Ich bin ja zuerst mal in so eine blöde Feuer reingelaufen. Bin dir. Oh, Shotgun. Nein, Da ist schon noch das ist einer ein AWP. Shotgun. Das ist ein AWP. Noch einer. Der hat jetzt keine Schüsse mehr. Hannu, Danke. Ist der Cape? Hey, mir kann es noch sein, oder? Hannu, komm mit mir führen. Wer ist noch da? Der Osti? Südscheu! Südscheu, auf. Ich habe nur ein Ding, ein Sniper. Wer ist da oben? Ich? Ich bin gerade runtergelaufen, ich hab den Lift nicht mehr runterbekommen. Wer ist da? Der Kossi? Ich glaube, es ist ein Domproblem. Ohne Scheiß, es hat tönt wie es von Batschka hergekommen Ich ist. bin da. Ich weiss, wo ich bin, Oschi. Du musst mir nicht die ganze Zeit sagen. Von dieser Seite kommen fahren, Von der irgendwie. Patschka-Seite, oder? Ja, Diesmal- schon. Oh, Wo? Mist. Ach, Patzke, Mann, du bist super. In der Patschka. Sehr geil. Aber ich schon Ja. zwei mitgenommen. Nachdem dass das Svenki mir das bestätigt hat, habe ich gedacht, das knall ich ihnen ab. Macht eigentlich das Radio, das du vorher abgelassen hast, Sasa? Ich hab kein Radio abgelassen. Er hat Ah, das hast du gar nicht mitbekommen. Wir haben eine neue Waffe drin. Die Nyan Cat Kanone. Aha. Ich spiele Nyan Cat Musik während dem Kämpfen. Du, aber sorry, ich finde das eine von der besseren Maps. Fall. Ja. Irgendwie macht das Spaß. Geil. Die ist Es ist schön, gut. es ist schön offen und ist Ja. auch ein Sniper-Map. Map, ja. Das gefällt mir aber besonders. Ich bin wirklich auf Snipen und sonst was. Besser als nichts, ich hab gesagt. Ja, darauf habe ich jetzt die Huge müssen Banky aufnehmen. bei mir. Halt den Scheiß. Hey, man, bei mir, ja. Alter, ich krieg's nicht mehr los. Ino. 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 Aber schießt. Bank ist gesehen, hast du genau gesehen. Er hat einen abgeschossen und ist gerade dort hinten. Lügst, was? Da oben ist er, ich sehe ihn, dort Was? vorne, gerade Wo siehst du mich? da oben im Zwischentürmel, da wo Hey, ich Land, vorne Donner. stand. Ja, Hast du zwei genau da. gesehen, wie er abgeschossen hat? Ich hab niemanden verschossen. Genau gesehen. Nein. Ich habe noch genau schön auf dich zielt, um zu sehen, welchen Namen du hast. Hast du auf mich gezielt? Warum? So, Hanna. Ah. Wow. Anu, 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 Anu. Oh nein, das Banky ist nicht. Ah, verdammt, da ist Banky. Ich kann ihn. Schiessen da Hey. Nulu ab. Ich hab den Sassen verschossen. Er hat mich abgeschossen, hä? Und Ja, er du hat bist gesagt, du ich hab ihn verschossen. Kann ich jetzt nicht. Haben wir überhaupt einen schon, einen Traitor? Jetzt auf dem Platz. Also. Und der Sassen war unschuldig, gewesen, sorry. Ja, und er hat dich verschossen, weil er gemeint hat, 1000 straight. Yes! Ja, der Nulu legt da grad. Wieso ist denn die Augenscheiße, Mann? So. Oh, shit. Heiß, Ah, ich bin Banky. richtig gestorben. Wow. Du bist jetzt so nach meiner Mine durchgekommen, Mann. Wer jetzt? Muss ich durch? Aufnahme. Ich kann Ja. nicht nochmal spielen. Das ist so Schon ist wieder ein Erfolg durch, hä? Ja, aber merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Tschüss zusammen. Ja. Tschüss.